Bringen Sie nicht um! Erfesselt Sie! Komm her! Komm her, lass mal sehen! Bereit? Hey, was wird das? Warte, warte! Scheiße, Mann! Alles gut. Hol dir den klar. Was will ich denn? Wir haben es nicht, ihn anzufassen! Scheiße! Ganz schöner Glücksfutter lassen. Warum nehmen die jetzt Sie gefangen? Warum? Wo willst du als nächstes hin? Zwei vier, zwei fünf Constance. Ja, das muss es sein. Was ist das? Wie kam sie von hier hoch zur Strasse? Das sind weit über hundert Parts laufen, das Spiel hundertprozentig. Ich weiß ja nicht, was da noch kommt. Darum war er auch blind. Oh, voll das schöne Meer. Sieht doch gut aus. Nein, da komme ich nicht hoch. Aber hier. Und rüber. Wir sind dann auch immer auf unserem Rachefeldzug. Ja, da geht's ja wohl nicht. Nee. Das muss man mal. Hier lag. Dann mal los. Geht's nicht. Geht's nicht. Ah! Ach! Und jetzt? Nice up. Ich bin hier. Und nach Santa Barbara reingeht's. Da lang. Das ist ein Gamer. Das ist ein Gamer. Ich bin nicht sicher hier in den Wäldern. Es sind überall Radler. Ich kann nicht riskieren, wieder geschnappt zu werden. Ich warte dort, wo ich dir den Ping-Pong-Witz erzählt habe. Mir fehlt dein Lachen. Ich hoffe, du bist heil rausgekommen. Das ist ein Gamer-Command. Hammer. Mal sehen, ob sich hier Gegner rumtümmeln. Ich bin gespannt. Ich bin froh, wenn diese Hitze wieder mal vorbei ist. Es ist echt ekelhaft heiß. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Oh ne, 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 ne. Ich verleg gerade, wo könnte der sein. Ein Klicker. Scheiß Klicker, ich hasse dich. Das Gebiet ist so groß. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh, ich bin froh. Ich bin froh, ich bin froh. Ich kann kein Bock. Fui! Nee! Nicht nehmen, nicht nehmen. Schuss, bloß weg hier! Drecksploater, oder Shambler waren das? Ja! Okay. Santa Barbara liegt unten im Hügel. Zwei vier, zwei fünf, Constance. Ich würde auch sagen, machen wir noch 20 Minuten, dann ist auch Schluss für heute. Echt ne Menge gemacht. Viel zu viel. Das da wieder ein Shambler war, habe ich einfach mal konstituent ignoriert. So, wie kriege ich denn da ein besserer Hund? Wie kann ich das denn kriegen? Ich glaube hier. Du Runner, komm her! Noch einer? Tja! Das ist zum Glück kein Shambler, oder irgendein Bloater. Oh, ich habe mir jetzt gar keinen Bock drauf. Komm schon! Komm schon! Nein, nein, nein! Fuck! Fuck. Abby. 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 Siehst du? Wir haben was. Hier sieht aber echt übel aus. Buck. Nick überlebt sie einen Monat. Schön.